Liebe Freunde des Zweiradabenteuers, herzlich willkommen zur zweiten Episode unserer Motorradreise durch Schottland. Heute verlassen wir die zentralen Highlands und steuern zwei große Ziele an. Zunächst besuchen wir einen See, von dem jeder Mensch bereits gehört hat, auch wenn er noch nie selbst in Schottland war. Und das alles nur, weil schlaue Marketingmanager etwas Leben in die ansonsten eher verschlafene Region bringen wollten. Nach einem kurzen Besuch beim sprichwörtlichen Highlander zieht es uns dann weiter auf die inneren Hebriden, wo wir mit der Isle of Skye in eine ganz eigene Welt eintauchen. Wenn man die besonders wilde Seite Schottlands kennenlernen will, ist man hier zwischen den Felsen des Old Man of Storr und den schroffen Klippen des Neast Point genau richtig. In diesem Sinne, hinsetzen, bequem machen und auf geht's zurück nach Schottland. Na, kennt ihr den hier noch? Das ist Ben Nevis. Und erinnert ihr euch noch daran, was ihn so besonders macht? Ben Nevis ist der höchste Berg Großbritanniens und steht damit in direkter Linie mit unserem nächsten Ziel auf der Route, das ebenfalls ein Superlativ ist. Denn unser erstes Ziel heute ist zwar nicht der flächenmäßig größte See Schottlands, enthält aber dank seiner Tiefe mehr Frischwasser als alle Seen in England und Wales zusammen. Dafür ist dieser See aber nicht in erster Linie bekannt. Wer hierhin reist, hat meist nur zwei Ziele vor Augen. Die Rede ist natürlich von Loch Ness. Der 36 Kilometer lange See ist einfach erklärt das Ergebnis einer Plattenverschiebung, die sich dann mit Wasser füllte. Deswegen ist der See auch im Schnitt nur 1,5 Kilometer breit. An sich ist es ein See wie jeder andere, als wir an seinem Ufer stehen, absolut nichts Besonderes. Dass Loch Ness heute jedem von uns ein Begriff ist, liegt an seinem berühmten Einwohner, dem Ungeheuer von Loch Ness oder für seine engsten Freunde auch Nessie genannt. Immer für eine Schlagzeile zu gebrauchen, wenn es im Sommerloch mal wieder nichts Besseres zu berichten gibt. Hey, eine weitere Sichtung und schade, obwohl wir mittlerweile alle 4K-Kameras an unseren Handys haben, gibt es schon wieder keine brauchbare Aufnahme davon. Beim Monster soll es sich einigen Theorien zufolge um einen Plesiosaurus handeln. Großer Torso, langer Hals, kleiner Kopf. Passt auch zu dem Bild, das 1934 vom Monster aufgenommen worden sein soll und wohl jeder von uns schon mal irgendwo gesehen hat. Mit dieser Theorie gäbe es allerdings ein Problem. Der Plesiosaurus starb vor 66 Millionen Jahren aus und nur mal theoretisch angenommen, in Loch Ness würden tatsächlich die letzten Plesiosaurier der Welt leben, müsste es nicht nur einer, sondern eine ganze Kolonie sein. Dafür ist Loch Ness aber nicht groß und produktiv genug, das heißt, es gibt nicht genug Nahrung für eine ganze Gruppe dieser Tiere. Außerdem lebt der Plesiosaurus zwar im Wasser, atmet aber wie wir über eine Lunge. Und ich lehne mich jetzt mal ganz weit aus dem Fenster, eine ganze Gruppe dieser Dinosaurier hätte man beim regelmäßigen Luftholen an der Oberfläche definitiv beobachtet und es gäbe mehr als nur eine miese Schwarz-Weiß-Aufnahme aus den 30ern. Was ist Wahrheit, was ist Fiktion? Das ist euch überlassen. Mittlerweile wurde Loch Ness aber so intensiv wissenschaftlich untersucht, dass ich persönlich es für unmöglich halte, dass sich irgendetwas von der Größe da unten verstecken könnte. Wir haben jedenfalls keine Spur des Seeungeheuers gefunden, als wir den See entlang zum Arkard Castle fahren.
Die auch heute noch massiven Mauern der Burg lassen erahnen, welche Bedeutung sie einst hatte. Strategisch wichtig an einer der großen West-Ost-Querungen Schottlands gelegen, wechselte sie im Laufe der Jahrhunderte mehrfach die Besitzer, teils auch gewaltsam. Am Ende wurde Arkad Castle aber nicht von feindlichen Soldaten zerstört, sondern von der eigenen Besatzung auf dem Rückzug. Um sie nicht in feindliche Hände fallen zu lassen, sprengte man die Burg im 17. Jahrhundert und überließ sie seitdem dem Verfall. Und von der Burg aus kann man mit Blick über den See einen der Gründe ausmachen, warum man schnell denken kann, in Loch Ness würde ein großes Wesen leben. Denn so wie hier zu sehen, ist der See durch seine Symmetrie prädestiniert dafür, sogenannte stehende Wellen zu bilden, die so aussehen, als hätte sie die Rückenflosse eines großen Wasserbewohners erzeugt. Kati hält zur Sicherheit nochmal Ausschau, leider vergebens. Von Loch Ness setzen wir unsere Fahrt in Richtung Nordwesten fort. Und sehr zu meiner Freude wird die Landschaft wieder offener und weitläufiger, so wie wir es bereits bei Glen Coe hatten. Denn rund um Loch Ness hat man von der Landschaft nicht mehr viel gesehen, vielmehr wurde man zwischen Felsen auf der einen und Bäumen auf der anderen Seite eingepfercht. Und auch die Touristenströme nehmen ab, während wir uns der Isle of Skye nähern. Und bevor jetzt einigen seit der letzten Episode neu dazu gewonnenen Lords und Ladies von Glen Coe vor Schreck das Monokel in den Single Malt fällt, keine Sorge. Natürlich lassen wir auf dem Weg nach Skye nicht einen der ikonischsten Orte Schottlands aus. Denn wenn es ein Gebäude gibt, das man sofort mit Schottland in Verbindung bringt und das in jedem Film mit Schauplatz in Schottland zu sehen ist, dann ist es Elendonnan Castle. Die winzige Burg liegt auf einer kleinen Gezeiteninsel, wird bei Flut komplett umspült und ist dann nur über die kleine, markante Steinbrücke zu erreichen, dank der man Elendonnan Castle sofort erkennt. Dabei haben sich im Film Highlander 2 Filmfehler eingeschlichen. Es kann nur einen geben. Im Film stellt sich die Hauptrolle als Connor MacLeod vom Clan der MacLeod vor und lebt auf Elendonnan Castle. Das kann aus 2 Gründen aber nicht stimmen. Zum einen ist die Burg der Stammsitz des Clans der MacRae, wird von diesen aber nicht mehr bewohnt. Die MacLeods hingegen stammen von den äußeren Hebriden und von der Isle of Skye. Außerdem ist die Burg in ihrer im Film zu sehenden Form erst knapp 100 Jahre alt. Zwar gehen ihre Wurzeln bis ins 13. Jahrhundert zurück, die heutige Burg wurde aber erst zwischen 1920 und 1932 auf Basis historischer Pläne erbaut. Seit 1955 ist sie ein Museum. Von der Burg aus ist es sprichwörtlich nur noch ein Katzensprung bis auf die Isle of Skye, die nur durch einen kleinen Meeresarm vom Festland getrennt ist. Und mit Skye betreten wir eine ganz andere Art von Schottland, die wir bisher noch gar nicht kennengelernt haben.
Wer mal wirklich ein verschlafenes Nest erleben möchte, der sollte in den frühen Morgenstunden nach Portree kommen. In der Hauptstadt der Isle of Skye sind die Bürgersteige hochgeklappt, selbst die Kaninchen haben noch Sand in den Augen. Und bei so viel Aufregung, wie hier im kleinen Örtchen gerade so abgeht, bekommt man einen guten Eindruck von Portrees aufregender Geschichte. Während der Napoleonischen Kriege im Jahr 1803 befürchtete man aus irgendeinem Grund eine französische Invasion auf Skye, weswegen ein Freiwilligenheer aufgestellt wurde. Warum auch nicht? Die strategische Bedeutung eines Fischerdorfes wie Portree kann gar nicht hoch genug eingeschätzt werden. Und selbst wenn die Landung stattgefunden hätte, weit wären die Franzosen nicht gekommen. Sie wären vermutlich genau wie der örtliche Sheriff im Jahr 1884 am passiven Widerstand der Bauern gescheitert, die sich aufgrund von Mittellosigkeit weigerten, ihre Mieten zu bezahlen. Ihr seht, auf dieser Insel wird Weltgeschichte geschrieben. Mittlerweile alle Hasen wach? Dann kann's ja weitergehen. Die auch als Insel des Nebels bekannte, größte Insel der Inneren Hebriden ist von Steinformationen und tief ins Land reichenden Fjorden geprägt, wodurch kein Punkt der Insel weiter als 8 Kilometer vom Meer entfernt ist. Die erste dieser Steinformationen ist der direkt hinter Portree thronende Old Man of Storr. Hochwandern müssen wir zum Glück nicht, sonst würde uns vielleicht dasselbe Schicksal treffen wie den alten Mann. Denn der Legende nach handelt es sich bei der 48 Meter hohen Felsnadel nicht um den verlorenen Hinkelstein von Obelix, sondern um einen alten Mann, der auf der Suche nach einer entlaufenen Kuh auf einen Riesen traf, dessen Blick ihn versteinerte. Da die Insel mit ihren insgesamt 644 Kilometern Küstenlinie im Laufe der Jahrtausende von den Gezeiten gezeichnet wurde, führt die Küstenstraße einen Großteil ihres Weges entlang der hohen Klippen und mit weiten Blicken ins Land. Den Old Man of Storr hat mittlerweile das Felsplateau des Quran abgelöst, eine Art Tafelberg in der Mitte der Insel, der durch einen Erdrutsch entstanden ist. Möchte man die Isle of Skye von Ost nach West überqueren, verläuft hier eine der wenigen möglichen Querverbindungen. Über eine Single-Track-Road schraubt man sich ein paar hundert Meter bis aufs Hochplateau hinaus, passiert dabei die obligatorischen Schafe am Wegesrand und genießt von oben einen herrlichen Blick über weite Strecken der Insel. Es gibt auf Reisen immer wieder diese Orte, bei denen man sich vor dem Besuch überhaupt nicht vorstellen kann, was einen dort erwarten soll und wo man auch im Internet keine klare Antwort findet, um was es sich dabei eigentlich handeln soll. Auf der Isle of Skye gibt es der Sage nach übrigens auch Elfen. Mal gucken, ob wir sie hier irgendwo finden können. Wer Skye selbst schon mal besucht hat, der ist vielleicht über den Namen Ferry Glen gestolpert. Wir hatten ehrlicherweise keine Ahnung, was das eigentlich sein soll, und selbst als wir vor Ort ankommen, haben wir nur Fragezeichen in den Augen. Wir stehen in einer Art Auenland. Grüne Hügel mit winzigen, terrassenförmigen Abstufungen, hin und wieder ein kleiner See dazwischen, dazu an den Rändern einige kleine Birkenwälder, die ich in ihrer Form so nur aus dem Polarkreis kenne. Es dauert ein wenig, bis wir bemerken, dass dies ein Ort sein soll, an dem Feen leben. Die Hügel sind ihre Behausungen und die Terrassen sind ihre Wege. Offensichtlich wird dies erst, als wir uns dem zentralen Ort des Ferry Glen nähern, ein Fels namens Castle Ewan. Das ist eine Felsnadel, die das gesamte Gelände überragt und keine physische Burg, wie der Name es zuerst vermuten lässt.
Vielleicht könnt ihr deswegen auch unsere Verwirrung verstehen, dass wir hier keinerlei Gebäude finden. Wer in der Lage ist, seinen Bauch weit genug einzuziehen, kann sich von Castle Yune aus einen Überblick über das Land der Feen verschaffen und spätestens hier wird offensichtlich, worum es sich bei Fairy Glen denn eigentlich handelt. Fairy Glen setzt an diesem Abend eine ganz besondere Stimmung, denn auf Sky hat man irgendwie immer das Gefühl, ein wenig abseits vom Schuss gestrandet zu sein. Dieses Gefühl bekomme ich auf Reisen vor allem dann, wenn ich ab einer gewissen Uhrzeit noch nicht weiß, wo ich abends schlafen werde. Als wir wenig später mit Blick auf Dunvegan Castle unser Abendessen am Wegesrand kochen, halten Kathi und ich daher Kriegsrat, wie es heute weitergehen soll. Denn tatsächlich wissen wir noch nicht, bis wo wir heute fahren und wo wir heute Abend schlafen sollen. Was mir persönlich dann immer hilft, ist es, einfach weiterzufahren und darauf zu vertrauen, dass sich irgendwas ergeben wird. Und das hat es bisher immer auch. Zum Glück wird es hier oben im Sommer erst sehr spät dunkel, daher haben wir jede Menge Zeit. Wir fahren noch weiter zum Neast Point, dem westlichsten Punkt der Isle of Skye, natürlich stilecht durch eine schön zu fahrende Single-Track-Road erreichbar. Wer den markanten Leuchtturm auf den Klippen erreichen will, muss dafür etwas Sport treiben. Mehrere hundert Stufen geht es dafür erst runter, später dann wieder hinauf, insgesamt eine Wanderung von gut 3 Kilometern. Dafür hat man diesen Ort so gut wie für sich allein, denn viele Besucher machen auf halber Strecke kehrt, nachdem sie merken, dass sie all die Stufen ja auch wieder hinauf müssen, die sie gerade im Begriff sind hinabzusteigen. Selten kann man in den Gesichtern anderer Leute so deutlich den Moment der Erkenntnis ablesen. Schöner Ort, die Touristenmassen lügen nicht, aber einen Ort zum Schlafen haben wir immer noch nicht. Am Parkplatz ist das vor lauter Menschen keine gute Idee und unser schweres Zeug runter zum Leuchtturm schleppen ist ein Ding der Unmöglichkeit. Aber zum Glück habe ich ja Kathi dabei, die auf dem Weg nach hier einen guten Spot gesehen hat. Daher campen wir heute Abend neben einer Ruine, einer dieser Orte, die man bei vorheriger Planung aus Deutschland nie gefunden hätte und bei denen man darauf vertrauen muss, sie vor Ort spontan zu finden. Und während die Sonne untergeht, beobachten wir noch die Schafe aus dem Zelt, die sich wie immer durch nichts aus der Ruhe bringen lassen. In der nächsten Episode beenden wir dann erst noch unsere kleine Rundtour auf der Isle of Skye, ehe es zurück zum Elendon Castle geht. Denn das ist der Startpunkt für das nächste Kapitel der Reise, in dem ich in die North Coast 500 starte. Diese 500 Meilen lange Straße führt einmal komplett an der Nordküste Schottlands entlang und beginnt passenderweise ganz in der Nähe von Elendon Castle. Ich spreche hier auch ganz bewusst nur von mir selbst, denn in der nächsten Episode werden sich Kathis und meine Wege erst einmal wieder trennen. Was da los ist, erfahrt ihr dann beim nächsten Mal und sorry für den Cliffhanger, aber irgendwie muss ich euch ja zum Wiederkommen animieren. Außerdem nähert sich der Kanal der magischen Marke von 10.000 Abonnenten. Macht gerne bei euren Freunden und Bekannten ein wenig Werbung für den Kanal, damit wir die 10.000 Abonnenten knacken, bevor es dann im Frühjahr auf die nächste Tour und rauf nach Skandinavien geht. Und ich nutze solche Anlässe immer gerne, um auf Wünsche der Community einzugehen. Wenn ihr euch also zur Feier der 10.000 Abonnenten irgendein besonderes Video oder irgendeine besondere Aktion wünscht, dann lasst mich das in den Kommentaren gerne wissen. Ich würde an dieser Stelle gerne etwas zurückgeben, habe aber keine Ahnung, was das sein könnte. Zu guter Letzt, wie immer, vergesst nicht mal euer Feedback dazulassen und die berühmten Knöpfe zu drücken. Ansonsten wieder vielen Dank fürs Mitfahren und bis zum nächsten Mal.